Ja, hallo liebe Fans von EN aktuell. Herzlich Willkommen im Proberaum der Beer Brothers featuring Sunny Sunshine. Wir bereiten uns gerade sehr intensiv und konzentriert, hochkonzentriert auf den Schwemmer Song Contest am 16. März vor. Ja, denn das, wenn ihr so weitermacht, dann wird das wieder überhaupt nichts, weil? Schon klar. Ja, weiß jemand hier, wo die Texte überhaupt sind von unserem Song? Ich kann die Texte, ich habe ja auch nichts drauf, ey. Das ist ein bisschen eine Woche vom Song Contest, aber gut, komm, das passt irgendwie. Das schaffen wir schon. Ja, ja, wir haben das schon immer irgendwie geschafft, das ist... Ja, apropos 16.3. Am 16.3. findet diese wirklich großartige Veranstaltung Schwemmer Song Contest im Jugendzentrum Schwemmstadt. Ich glaube zum 13. Mal. Und die Beer Brothers sind zum 7. Mal auch dabei. Ja, auf euch wartet wirklich eine tolle Veranstaltung. Das ist wirklich ganz große Klasse, was Enzo Caruso mit seinem gesamten großen Team da auf die Beine stellen. Das hat schon richtig Profi-Charakter und ihr werdet euer Kommen nicht bereuen. Auf euch warten, neben dem Beer Brothers natürlich. Ganz hervorragende, ganz hervorragende Nachwuchssängerinnen und Sänger. Das eine oder andere Gesicht wird euch vielleicht sogar schon mal im Fernsehen begegnet sein. Also wirklich ganz, ganz große, ganz ganz großes Kino. Und ich kann euch nur wirklich empfehlen, am 16. den Weg ins Jugendzentrum zu suchen und an dieser tollen Veranstaltung teilzunehmen. Wir Beer Brothers nehmen natürlich auch wieder teil. Habe ich gerade schon gesagt. Und wir freuen uns drauf und wir freuen uns über jedes Pünktchen, was uns die Juroren zugestehen. Das wird bei uns immer ganz, ganz groß gefeuert. Ansonsten schlagen wir uns um die hinteren Plätze. Aber trotz allem eine super Veranstaltung. Wir haben viel Spaß. Ihr habt viel Spaß. und an alle, die dabei sind, werden wirklich ohne Ronal viel Spaß haben. Wir sehen uns am 16. im Jugendzentrum und wir sagen 1, 2, 3... Tschüss, Leute! Tschüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü. Untertitelung des ZDF für funk, 2017